Schweizerdeutsche Schimpfwörter ist einfach eine andere Liga. Also das Krasseste, was ich bis jetzt genannt worden bin, ist ein Schnäbichatschen. Oder auch ein Lümmel. Du hure Lümmel, du. Dann gibt's noch den sogenannten Schnäbizweck. Der hure Saugeggu, du. Ich meine, klar, es nervt mich, aber es ist auch einfach irgendwoher einfach irgendwie lustig. Also wenn mir irgendwie irgendjemand sagt, du 24 quadratiges Arschlöchli, hä? Ich meine, ich verstehe vieles und ich habe vieles gehört. Aber, also, oder aber auch im Militär, oder? RSG. Riesen Schwanzgasse, ja super. Ja, und dann habe ich mich mal da gesessen und einmal ChatGPT gefragt, was eigentlich so die richtigsten Schweizer Schimpfwörter sind. Er sagt einmal der Töpflischisser für Perfektionisten und Pedanten. Und dann haben wir noch den Knäbel, der ist sogar auf Platz 1. Was ist ein Knäbel? Jemand, der immer motzt. Also ich, guten Tag miteinander, mein Name ist Knäbler. Also ehrlich, den Töpflischisser habe ich irgendwoher schon gehört. Was gibt's da so noch so für Schimpfwörter? Schreibt es mal in die Kommentare. Oder was ist das Lustigste, was euch jemand gesagt hat? Etwas, was ich auch schon irgendwie irgendwo noch im Kopf habe, ich weiß aber nicht, ob das ein Schimpfwort ist, Nörgeli. Du Nörgeli. Ist das ein Schimpfwort? Aber der geilste ist wirklich, du hure Globi. Der arme Globi hat zwar nichts damit zu tun, aber du bist ein Globi. Schreibt mal in den Kommentar, was euch jemand mal gesagt hat. Vielleicht kann ich mal einen coolen Part 2 oder so machen. Oh, ist das dunkel da.